Losgegangen ist das Ganze im Herbst 17er Jahr. Da hat der Klaus einmal gemeint, der Kramer Michael hätte da irgendein Dings vor und ob ich mir da vorstellen kann, da zu mitarbeiten, das Ganze. Ne? Und ja, und ich gesagt, für mich ist es sicher interessant, mache ich gern mit. Ne? Mai, 18 Jahre, sind wir nach Hause gefahren auf Karls und haben uns die Müller mal angeschaut, einmal haben wir gesagt, grob vermessen, einmal schauen, um was da überhaupt geht. Der Beginn dieses Mühlenprojekts war ganz einfach. Nachdem es ja bei den World Wood Days immer ein bleibendes Zeichen für die World Wood Days gibt, habe ich damals gesagt, es war halt schön, wenn wir so einen Stockmühlbaum konnten. Und wir haben dann auch den Zuschlag gekriegt und das war eigentlich der Auslöser. Und dann haben wir natürlich über Michael Kramer den Kontakt nach Karls bekommen. Es hat ein Ziel gegeben. Und das haben wir grob und ganzen so geheißen, bis zum Weltwuttag soll die Müll funktionieren. Wir haben es nicht ganz hingekriegt, das Mollwerk hat nicht funktioniert noch, aber die Steine sind irgendwann, die haben sie draht, der Stock, das war alles fertig, die Rinnen außer. Soweit hat es funktioniert, nur Müll haben wir noch keins machen können. Aber bis dorthin haben wir es hingekriegt, dass sie was draht hat. Das Österreichische Freilichtmuseum in Stübing ist 1962 als zentrales Freilichtmuseum Österreichs gegründet worden, mit dem Auftrag, die bäuerliche Kultur vom Neusiedlersee bis zum Bodensee für die Nachwelt zu erhalten. Man hat geschaut, dass man aus jeder Hausregion eigentlich einen Haustyp da hat. Sprich vom burgenländischen Streckhof bis zum Nordtiroler Einhof, vom Vierkanthof Oberösterreichs bis zur Alphütte vom Mittelhagen, weil natürlich auch die bäuerlichen Nebengebäude dabei sind. Das Fundament selber, das ist nur in 18 Jahren Herbst schon gemacht worden. Da haben wir die Moose schon gehabt, alles. Da ist das betoniert geworden und gemauert geworden. Das hat sich eigentlich nur einen Platz angeboten und der ist wirklich ideal für diese Mühle, wo sie heute steht. Wo wir mit der Wasserwaage mal rausgeschaut haben, wie wir das Geringe machen, dass wir die Höhen einmal machen und da jetzt sieht man schon, dass die Säulen gesetzt sind. Da sind Lärchensteine, wie man sieht, ne? Mit einem Durchmesser von 15 bis 20 cm, die was wir am Fuß anbrennt haben. Ne? Wenn das kohlig ist, hat das einfach eine wesentlich längere Lebensdauer. In Stübing ist nachher losgegangen, für mich persönlich erst im Herbst, wie wir das Holz haben gekriegt. Ne? Haben wir einen Holzauszug geschrieben, ja, das war zwar ein bisschen früher, ja, kann man sagen, so September, Oktober haben wir einen Holzauszug geschrieben, was brauchen wir für Holz, wo kriegen wir es her, das habe ich mit dem Klaus alles ausgeredet nachher und die Holzlisten geschrieben. Und dann haben wir angehabt, im 19er Jahr im Jänner, ja, Ende Jänner haben wir auf das Holz schon alles da gehabt. Da haben wir oft schon angehabt, das Aushocken ein bisschen, vorrichten und die Sachen. Da haben wir uns ein bisschen geholfen, in dem Sinn, dass wir das Holz auf der Sog ein wenig vorschneiden haben lassen, weil das Vorbrechen sehr, sehr aufwendig ist und der Effekt kommt der gleiche raus. Wenn man das mit der Sog vorschneidet und dann mit dem Bratball nachgehackt, ist das Endprodukt gleich, als wenn man es direkt von unten vorhacken. Der letzte Griff muss mit einem Werkzeug gemacht werden, ne? Dann kriegst das auch, dann ist die gleiche Qualität. Ne? Und in dem Sinn ist das mit der Bandsog geschnitten worden. Jetzt hat das Holz auch eine konische Form, so wie man es ursprünglich auch gehackt hat. Was nehmen wir jetzt wirklich für Holz? Weil das unten ist ja ein Wasser ausgesetzt ein bisschen, das ist ja frei.
Wir waren so circa 4 Leute waren wir immer beieinander, ne? Was für eine Arbeitsmannschaft für Stübing da. Ne? 3 Leute für Stübing und ich. Ne? Ich zahle auch noch für die Nacht zu Stübing. Die, was da geholfen haben, sind 2 Zimmerer gewesen und 2 Tischler. Ne? Die, was auch da in Stübing auch die Sachen reparieren und herrichten, was zwar mit dem Beruf nicht unbedingt mehr was zu tun hat, weil der Zimmerer hat mit solchen Arbeiten heute absolut nichts mehr zu tun und der Tischler auch nicht. Da wird sauber eingerichtet, kommt nachher noch der zweite dazu. Der erste Kranz unten ist ja ein Lärchenkranz, aber nachher ist nur mehr Fichten verwendet worden. Das wären so 30 Meter. LKW-Zug Holz circa ist aufgegangen. Und dann kommen hinten noch ein paar Querbäume rein, wo nachher der Fußboden oben liegt. Das ist Lärchenholz. Wichtig ist, so wie da, auch, dass das im Herbst ist das umgeschnitten worden, dass das bei abnehmenden Mount geschnitten ist, auf das haben wir geschaut und dass das eher ein Herbst um ist. Ne? Wenn der Tag abnimmt, ist es immer besser für ein Bauholz, als wenn der Tag zunimmt. Ne? Das Holz haben wir direkt von der Säge gekriegt und wird direkt, das ist nur ein paar Männer gelegen im runden Zustand und das wird direkt frisch verarbeitet. Dann hättest du drüber umgekippen und auf können wir zuschneiden. Der Gründer und Direktor, Gründungsdirektor des Österreichischen Freilichtmuseums war Viktor Herbert Vöttler. Hat das Museum auch bis 2004 geführt, von der Gründung weg. Und in seinen Aufbauplänen war immer eine Stockmühle, weil die Stockmühle ja die ältere Form der Mühlen ist, gegenüber der Radmühle, so wie man es geläufig kennt. Und dieser Typ war mir immer ein besonderes Anliegen, aber indem es in Österreich nur mehr so wenig Stockmühlen gibt, hat sich nie eine Möglichkeit ergeben, eine historische zu erwerben oder nach Stübing zu bringen. Und deswegen hat diese Stockmühle für uns einen ganz großen Wert und ist ganz wichtig oder ganz klasse, dass wir es jetzt da haben. Wir haben über 100 Dächer. Das spielt sich aber ab vom Bütstock mit 1 Quadratmeter bis zum Vierkanthof mit 800 Quadratmeter Dachfläche. Also in allen Größen und allen Arten. Da sieht man, der Riss ist, dass man es sauber rausputzt. Nicht einmal grob zuerst einmal. Kommt immer drauf an, ist einrissig, ist nicht einrissig. Das sieht man erst, wenn man das Stemmeisen aussetzt, wie gut das geht. Da sind wir jetzt mit der Hocken ein bisschen tiefer hocken, einfach in der Mitte, damit es Außenschein zumacht, damit es nicht reibt. Das macht man mit Asthocken. Braucht man ein bisschen Zöll, dann ist das kein Problem. Das wird in der Mitte einfach ein bisschen tiefer rausgehackt. Das ist einfach in der Kopfzimmerung oder Glockenzimmerung, wie man es macht, muss man da immer in der Mitte ein bisschen tiefer gehen, damit es außen schön sitzt am Rand und auf der gewünschten Höhe auch zusammengeht. Steinmeisen noch mal ein bisschen nachputzen, dass ein bisschen was gleich schaut. Das ganz Spezielle am Österreichischen Freilichtmuseum ist eigentlich, dass wir Objekte aus 9 Bundesländern da haben, also sprich im gesamten Bundesgebiet Österreichs, vom Burgenland bis nach Vorarlberg, mit den unterschiedlichen Dächern, mit den unterschiedlichen Zäunen. Wir haben allein 1,6 Hektar Dachfläche und 5,6 Kilometer Zaun in 11 verschiedenen Formen. Beim Strohdach haben wir 3 verschiedene Arten, bei den Schindeldächern haben wir 5 verschiedene Arten, die wir beherrschen und die wir auch machen.
Und das ist das ganz Spezielle. Und unsere Handwerker arbeiten noch wirklich vom Wasserrad angefangen bis zur Stammauer, vom Ofensetzen bis zum Holzaufzimmern, ist alles vorhanden. Also wir beherrschen wirklich den Großteil dieser alten Handwerkspalette und machen das auch deswegen, nicht nur weil es alt ist, sondern weil es gut ist und weil es ganz wichtig auch für die Zukunft ist. So sehen wir das, weil Stübing ist ein riesiges Reservoir an althergebrachtem Wissen, das aber jetzt nicht verstaubt ist, sondern ganz, ganz wichtig für die Zukunft ist. Für mich ist es ganz wichtig, weil man ja oft sagt, für was braucht man das? Die Zeiten sind längst vorbei, wir werden in dieser Art und Weise jetzt nicht unbedingt mehr ein Haus bauen. Aber im Grunde genommen ist es erworbenes Know-how, das sich die Menschheit über Jahre oder Jahrtausende erworben hat. Mit ganz primitiv beginnendem Hausbau bis zur großen Zimmermannstechnik auf. Auch mit der Dachdeckung und alles, was man an Know-how einmal gehabt hat, sollte man nicht der Vergessenheit anheimstellen, weil man kann es irgendwann einmal wieder brauchen. Und für mich persönlich ist es auch ganz interessant, dass man, was man alles mit seiner Händearbeit machen kann, nämlich wirklich mit den Händen, ohne Maschine jetzt. Und das Wort Handwerk braucht man nicht mehr dazu sagen zu diesem Wort. Und wir sind halt heute, wir machen schon viel mehr Maschinenwerk, als was wir Handwerk machen. Weil gerade in digitalen Zeiten, wie wir heute haben, besinnen sich sehr viele Menschen wieder aufs Handwerk, wenn sie nur im Garten gatteln dann und ein Hahn in der Hand haben und damit ihre Hände wieder einer sinnvollen Tätigkeit zuführen. Und dass der Mensch ist ein formendes Wesen, das seine Umwelt Form gibt, und über Jahrtausende ist das nur durch die Hände passiert eigentlich. Und das ist einfach das Schöne, und das ist auch wichtig, dass das erhalten bleibt, weil das macht auch den Menschen aus, mit seinen eigenen Händen etwas zu tun. So wie jetzt ist der hintere Baum, der ist auch schon zugerichtet, ist schon angerissen geworden, jetzt ist er zugeschnitten, der wird jetzt eingeklopft. Da ist auch der Falz drinnen schon, wo der Fußboden nachher drinnen liegt. Ein paar Klopfer noch und der ist benannt. Jetzt kommt schon der nächste. Das ist ein Fichtenherz, was da drauf kommt. Der wird jetzt eingelegt, der wird jetzt angerissen. Die Anzahl von den Dübeln hängt immer ab, so circa 1 Meter bis 1,20 Meter Abstand. Von der Verbindung aus brauchst du nicht allzu weit gehen, weil da halt die Verbindung, gehst du ein bisschen aus, aber nachher so 1 Meter bis 1,20 Meter ist in etwa der grobe Abstand. Die Dübeln sind Lärchenholz, in dem Fall. Wir haben da Lärchen genommen. Man kann auch zum Teil fichtene Äste nehmen, die sind ganz gut. Man kann auch Buchenholz verwenden. Da gibt es mehr Möglichkeiten. Der Dübel selber soll ein wenig härter sein als wie das Holz. Und ein Lärchen ist härter wie Fichten, passt das gut da. An dem Fall da ist keine Dichtung reingekommen, weil es unter Anführungszeichen nur eine Mühle ist. Wäre es ein Wohnhaus, hätte man da zwischen Moos einlegen.
Aber in dem Sinn ist es kein Wohnraum, nur ein Zweckraum. Da reicht es, wenn das einfach zusammenzimmert wird. Jetzt kann man da lichten, ja. Da ist ein Holz drinnen. Da ist er eingehakt, ja. Das passt. Da wird jetzt Loch gesteimt für den Tierstock. Und beim Tierstock ist links und rechts die Lordzahlen. So nennt man die. Und da, wie man da sieht, kommen zwei Säulen zusammen. Einmal die Lordzahlen und einmal der Tierstock. Die zwei Säulen ergeben das Eck. Da wird jetzt die Nut ausgenommen, wo nachher die anderen Baum reingehen. Das ist die Lordzahlen in dem Sinn. Die wird jetzt noch gesichert ein bisschen, mit der Klampfen angehängt. Da ist jetzt Tierstocksäulen. Da ist jetzt der Holz drinnen für das Tier. Und die zwei kommen jetzt zusammen. Da wird oft noch ein Dübel angerissen drinnen. Das wird in der Höhe auch zusammendübelt. Zweimal. Da ist angerissen geworden jetzt. Jetzt legen wir noch mal um, dass wir bohren können und dann wird er noch mal zusammengestellt. Nur soll ich niederlegen. Und gar nichts. Und den da mal umlegen. Passt schon. Ja, ja. Nur. Unsere Arbeit ist für die Holzkultur insofern ganz wichtig, weil wir ganz massiv Aufklärungsarbeit leisten. Weil gerade in Österreich, wo wir ein ganz massives Holzland sind, hat Holz eigentlich einen recht schlechten Stellenwert. Weil Holz, wenn jemand Holz hört, dann hört er sofort oder ist im Hintergrund sofort da, Holz ist etwas, was nicht lang hält, was sehr anfällig ist, was ein Baustoff ist, der nicht gut ist. Und das stimmt aber nicht, weil wir können das Gegenteil beweisen. Unser ältestes Haus ist von 1452, das ist ein reiner Holzbau und Holz muss man nicht streichen, man muss es richtig verarbeiten. Es ist für uns ganz, ganz wichtig, Aufklärungsarbeit zu leisten, dass man wieder den Baustoff Holz als wertvoll schätzt und nicht als minderwertig. Das wird ganz normal her aufgezimmert bis zur Auskrogung, wo nachher der Boden für den Müllstein kommt. Das ist der erste Baum, was jetzt drüber rausgeht, wo nachher draußen
der Müllstein drauflegt. Da ist auch das Loch draußen, wo die Saalen kommt. Das geht jetzt schon drüber raus. Diese nachgebaute Stockmühle stammt aus Kals am Großglockner, aus dem Ortsteil Großdorf und ist eigentlich im Verbund mit, wenn ich mich jetzt recht erinnere, 5 andere Mühlen gestanden, weil die stehen eigentlich interessanterweise immer hintereinander. Und man fragt sich dann auch, warum so viele Mühlen auf einem Ort, aber wie uns der Mühlenbesitzer eben Auskunft gegeben hat, haben im Herbst die Bauern alle gemahlen auf der Eifelkomm raus. Im Oktober, weil wenn dann der Winter gekommen ist und das Eis, dann hat man nicht mehr malen können. Und deswegen hat jeder eine eigene Mühle gehabt, um sich mit genug Müllvorrat auf den Winter vorzubereiten. So wird Kranz für Kranz her aufgezimmert. Das ist jetzt noch einmal ein Lärchen, was der erste draußen ist, von der Auskrogung aus. Auf dem Baum liegt nachher der Baum auf, wo der Müllstein oben liegt, der Lieger und der Läufer. Auf der Höhe jetzt kommen 3 Längsbaum auf, weil da liegt auf dem Baum liegt jetzt einwendig nachher der Baum auf, ist jetzt aufgekommen. Wird aufgelegt, angerissen, dann wird tief das Mais schneiden, das ist immer die Hälfte von dem Holz, was überbleibt, weil wir haben überall ein anderes Maß, weil es unterschiedliche Hölzerstärken gibt. Und da wird angerissen und die Hälfte wird immer rausgenommen. Und da funktioniert es gleich wie am Anfang auch, ein bisschen Hull raushocken. Ein bisschen an Grat anziehen, dann nimmt man neben noch ein bisschen was weg, dass man nicht durch eine sieht, wenn es einmal austrocknet ist, dass das immer zumacht. Das geht mit der Stichaxt am besten. Das sind die Holznägel, so wie sie reinkommen. Die werden ein bisschen kannig geputzt, aber nicht viel. Unten ein bisschen gespitzt. 8 bis 10 cm Tiefe in etwa. Und die halten den Baum hat zwischendurch auch noch schön gleich. Dass nach außen immer eine schöne Wand bleibt. Eingefadelt zuerst in der Lordzahlen, was der Holz reingeht, der schräg zugehackt ist. Wenn er dort ganz drinnen ist, kann man zusammenklopfen, in die Dübeln rein. Dann hält es für ewig. Ja gut. Passt.
haben wir dabei. Den haben wir gekriegt. Ich habe noch die Möglichkeit gehabt, ich habe noch selber den Dachstuhl Moos genommen, selber einen Aufriss gemacht. Das war einfach zu meiner Lehrzeit, hat das der Zimmerer keiner müssen. Einen Dachstuhl aufreißen. Nur auf dem Gebiet hat sich einfach gefühlt an die Jahre. Heute ist mir als Zimmerer gefragt, dass du schnell bist, musst auch eine Kraft haben, aber du kriegst deine Teile vorgefertigt. Ist nicht mehr unbedingt das Vorstellungsvermögen, muss nicht mehr vorhanden sein, was du früher gebraucht hast, weil du hast müssen früher einfach den Dachstuhl irgendwo im Kopf schon sehen, dass du gewusst hast, ah, so und so schaut es aus, was heute vielleicht nicht mehr ist. Heute wird halt alles zusammengeschraubt, vernagelt. Ich habe halt noch mit Holzverbindungen das gelernt und das ist mir auch irgendwo zugute gekommen, was ich da in Stübingen auch gut immer brauchen habe können, weil mir irgendwo auf dem Gebiet am alten Stand sogar von der Lernzeit her gesehen zurückgefallen sind und keinen Fortschritt haben gemacht. Aber das war ja unsere Aufgabe da immer, dass wir das so erhalten, wie es einfach einmal war. Dass wir mit einem Werkzeug haben gearbeitet, was sie früher gehabt haben, dann bringst du das auch so her, dass es so ausschaut, wie es früher war. Ne? Braucht man nicht. Also, ich gehe mal. Wollte mal kurz die Hose machen. Es war gemessen geworden, wie viel Zentimeter haben wir runter. Und was da jetzt runter ist, die Hälfte genau muss eingeschnitten werden. Da haben wir 12 cm, das heißt 6 cm einschneiden. Und das ist immer unterschiedliches Maß, weil eben unterschiedliche Holzstärken sind. Da kann 18 cm, 15, auch nur 6, 7 sein, wie groß der Baum halt war. Weil der Baum ist immer so genommen geworden, dass er gerade eine schöne Fläche gibt. Und in dem Sinn hat er vorne mehr als 25, hinten hat er nur 20, 21 cm. Ne? Also wie da vorne lassen wir ein bisschen ab und zu einen Lenker durchaus schauen, weil wenn wir hier oben sind, dass wir gerissen haben. Den schneiden wir später ab. Sehr gut. Wird jetzt da in der Lordsalen, Tierstocksalen ist auch zugleich die Lordsalen, wird eingefadelt und dann wird er zusammengeklopft. So wie da sieht man so schön zart zusammengeht, dann passt's. Dann haben wir alles richtig gemacht. Weil wenn er zu streng geht, springt der Kopf an. Das ist auch nichts. Wenn man die ganz Kleinigkeiten, was man da ein bisschen noch durchsieht, das bringt die Zeit nachher. Das Druck von Dach. Und in ein paar Jahren schmiegt sich das so zusammen, dass man da kaum durch, dass da komplett dicht ist. Passt was? Ich brauche jetzt nicht, dass man das Moosband Und jetzt messen wir schon aus, wegen der Schuss rein. Weil der gehört mitgemacht da. Da wird jetzt auszirkelt, wo in etwa der Stein liegt. Wie muss das Radl, wie das Radl unten mal ist. Und wie es die Schussrinne auch wie ausschaut. Das sind 46, 40, so bin ich auch noch für sich mit meinem Radl. Ne? Die Stahlheit von der Schussrinne haben wir draußen angenommen als Maß und so haben wir es da wieder übernommen. Haben wir die Gerade ein wenig gemessen, dass wir da gleich hinkommen. So viel wird unter sein. Aber plötzlich, da ist der Kanter und so auf, ich komme so hoch auf mit dem Flegel. Bin da mit dem Flegel.
Ich muss mit dem Wasser daher kommen. Ja. An und für sich haben wir nichts improvisieren müssen, gar nichts. Es sind nicht die Originalsteiner gekommen, was Mahlsteiner sind, weil es vorher draußen ein Müll weggerissen hat. Die haben wir gekriegt, die haben wir genommen, die haben ein paar Zentimeter kleines Durchmaß, Messermaß gehabt, aber sonst hat sich nichts verändert. Sonst ist das wirklich eins draußen übernommen geworden und so haben wir es da aufgebaut. Da sieht man jetzt schon die zwei Kanten, was da zwischendrin liegen. Da kommen jetzt die Müllsteiner drauf. Die werden da mit eingezimmert. Die sind relativ fein, meine ich, gell? Die haben sich schon auch was gedacht dabei. Das ist trocken noch einer das Ganze und der andere nicht, ne? Ja, Karls waren wir im Mai 2018, haben wir uns die Mühle angeschaut dort das erste Mal. Wir waren ja dann nachträglich auch noch zweimal dort und haben das Glück gehabt, eigentlich schon beim ersten Mal mit dem Besitzer einer Nachbarmühle auszureden, dass er uns die Mühlstangen gibt, weil dort sind welche gelegen, frei, nicht verwendete. Und das ist eigentlich das Schwierigste. Alles andere haben wir selber in der Hand zum Bauen, aber die Mühlstangen sind halt das Schwierigste, dass man zu der kommt, auch in der passenden Größe für so einen Müll. Und wenn jetzt der Stein liegt, der Leger liegt, wissen wir genau, wo der Stock reinkommt und wo sich das Radl unten befindet. Und nach dem können wir oft feststellen, so wie jetzt, stellen wir fest, wo wir unten hinkommen. Wird in etwa das Mittel ausgerichtet. Von dem Maß, 2 Weine zum Block zu, wie viel Zentimeter das wir da haben. Jetzt sind wir schon unten. Da wird jetzt geschaut, ob sich das alles ausgeht, wie man den Stein umlegt. Und dann wissen wir auch, wie es weitergeht mit der Rinnen, wie wir die Rinnen machen können. So, jetzt können wir den Stein dazu kommen tun. Und jetzt sind wir schon soweit beim nächsten Stein. Das ist der Lieger, ist schon da und was jetzt drauf geschrieben wird, auf Rollen umgearbeitet wird, das ist der Leifer nachher. Den haben wir hier schon einer da, weil es einfach leichter geht durch einen als wie über der Tier nachher. Und dann ist der auch halbwegs schwer, dadurch auch mit Walzerler und wir ersparen uns ein bisschen Muskelkraft. Wir legen ein bisschen was ein, weil wir das leichter dann. Der 20er Breite, das reicht. Da haben wir aber gehabt, die den Breite. Wird noch eine Holzerl eingelegt, dass die zwei Steine nicht zusammenstehen, weil den müssen wir noch ein paar Mal nachheben und einrichten, damit wir oft besser angreifen haben. Ja, meine Finger mehr. Hat ein bisschen zu mir her. Jo, passt eh. Passt. Ja, das passt einmal. Und schauen wir das von unten noch einmal an. Ob das den Vorstellungen entspricht.
Da sind wir jetzt schon beieinander, da haben wir es jetzt schon mit Leuten international zu tun, die was mithelfen, machen wir Logebesprechung, es geht schon weiter. Da sieht man jetzt ganz deutlich, hinten ist der Block fast zu, fast keine Luft mehr und bei den Salnen ist keine Luft noch. Das heißt, das Setzrecht muss eingehalten werden, bis es eintrocknet ist da noch auch zu. Das ist leicht hier. Weil 5 Jahre der Boot nicht gekommen wird, glaube ich. Ne? Ja, 45 Ja. Das heißt, haben wir 5 cm Gefälle pro Posten und das reicht gut kommen. Leicht. Aber da will ich jetzt nicht da sagen. So wie da sind wir jetzt gerade beim Austifteln, wie stark die Ring kommt, wie das genau sein muss, dass wir die Salner richten können und auch die Schussrinne richten. Wird nochmal kontrolliert unten, ob sich das so ausgeht. Das geht da ganz knapp vorbei. Da kommt Sommer, ne? So in etwa kommt das her, ja. Da sind wir jetzt bei den Höhen. Die haben wir schon gerichtet. Die Höhe, das ist schon angezeichnend. Jetzt brauchen wir nur mal durch rein. Haben wir unser Gefälle, wird das markiert einmal durch rein, damit wir die Sattelhölzer auf die Kaffee machen. Man kann sagen, so circa 4 cm auf eine Salenlänge zerraunen haben wir angenommen. Und das sind 4 Meter Abstand, das heißt 1%. Lampen reingekaut und die Ratschen rein und auf zusammen so richtig zusammen. Hat das mal ein bisschen länger werden. Da ein Schweizer Radl hast, was der was großer unten oder zu kann. Gut. Passt. Ja, an und für sich. Ja, Pension gehen wir. Und die Rinnen oben über ist auch alles Lärchenholz. Ne? Das sind Pfosten, die was einfach einige Jahre vorher im Lager gegangen sind. Dass das wirklich ausgereiftes Holz ist, das ist wichtig. Ne? Für die Haltbarkeit. Mit Zwingen ein wenig zusammen und dann vernageln. 50er Lärchenpfosten sind gehobelt. Da ist eine fremde Feder reingekommen. Neben kommt noch eine Hanfschnur rein.
die was nicht gewachst ist, die macht es auf dicht. Und wird vernagelt. Die Rinnen, wenn sie immer wieder in Gebrauch sind, ja, 25 Jahre, ganz sicher. Und die Rinnen sind konisch. Das sieht man später nachher. Da sind wir jetzt beim Anreißen für den Schussring. Das ist ein Lärchenstamm. Da haben wir gerade einen Schnurschlag gemacht. Und da wird jetzt mit der Motorsäge eingeschnitten. Da sieht man schon, da schneiden wir mal grob ein, auf gewisse Tiefen. Und dann wird das händisch rausgeklappt. Das muss jetzt ausgeholt werden, der Stamm. Mit der Motorsäge ist es einfach so gesehen leichter. Wenn wir da historisch, weil wir ein bisschen in Zeitdruck waren, haben wir nicht ganz historisch können arbeiten. Hätten wir mir halt mit den Osthocken, mit der Bandhocken einhocken vorher, solche Kerben und außerklären, das wäre halt wesentlich länger gewesen. Da ist halt die Motorsag einfach leichter, schneller und dadurch haben wir Sagen genommen. Von der Qualität her gibt es überhaupt keinen Unterschied, weil der letzte Schliff muss sowieso mit dem Dechsel gemacht werden und dann noch mit dem Hobel ein wenig ausgehobelt und da kommt es immer das Gleiche hin. Da ist wurscht, wie man vorher gearbeitet hat, mit was. Da sieht man jetzt schon mit dem Dechsel ein bisschen feiner. Zuerst ist es grob gehackt, jetzt sieht man nur mal fein durch. Und dann ist schon der Hobel hinten nach, der was das aushobelt. Nachgehobelt, damit es glatt ist, damit das Wasser keine Bremsen hat. Außen drüber noch ein bisschen hobeln, dass es sauber ist, weil es muss ja auch immer ein bisschen für ein Auge passen. Nicht nur der Zweck allein. Wenn man das Holz angreift, muss man spüren, dass es fertig ist. Außen die Rinden noch runter, weil das ist wegen der Haltbarkeit nicht gut. Und da ist das Raufmesser am idealsten. Da kann man eine scheine Fläche bringt man zusammen und da ganze Rinden ist alles herunter. Da sieht man jetzt genau, da haben wir mit dem Motorsag vorgeschnitten grob und das wären die Lauch jetzt, was auf die Salen draufkommen. Das sind die Salenlauch, was gerade gestemmt werden. This is has to be 7.5. Hier aufstehen. Hier stehen. Okay. So, ganz passiert nichts. Jetzt werden die Zapfen drauf geschnitten auf die Salen. Da haben wir die Höhe genau ausgemessen. Muss der Grat putzt werden, damit sie schön schlürfen. Jetzt kommt Sattelholz drauf. Die Lärchen ist wesentlich widerstandsfähiger als wir Fichten. Und der erste Kranz beim Block deswegen Lärchen, weil unten gemauert ist und die Lärchen liegen auf einem Stein auf.
Und dort kommt man am ehesten mit einer Feuchtigkeit zusammen. Dadurch wird da ein Lärchen genommen. Aber nachher, oben auf, Fichten holt ja auch eine gewisse Feuchtigkeit aus, nur es muss immer wieder austrocknen können. Und bei der Lärchen, wenn sie nass hat, stört es nicht so. Darum nimmt man unten ein Lärchen und nachher Fichten, weil oben aus kann es austrocknen. Dadurch nehmen wir auch für den Rinnen außer Sallen, Sadelholz, die Rinnen selber, alles Lärchen, weil das ja immer mit Wasser zu tun hat. Einmal hat es nass, einmal trocken, ne? Weil immer ist die Mühle ja nicht in Betrieb. Und wenn sie nicht in Betrieb ist, rinnt das Wasser nicht raus. So, jetzt braucht ich noch mal die Waaglatten. Perfekt, gefällig genau. Da wird es jetzt Scheinparty, Schussring. Da sind wir da ein bisschen mit Maschinen zum Helfen. Ist halt leicht einfach. So ein Rinnen hat ein paar hundert Kilo. Ist halt leichter, wenn man was hat zum Heben. Und das kann man sein natürlich. Ja, einfach das Zusammenarbeiten mit den ehemaligen Arbeitskollegen und da, was da international die ganzen Leute, ja, ich habe mir das zuerst ein wenig schwieriger vorgestellt, weil ich bin ja nur eine Sprache mächtig und das ist Steirisch, aber wir haben uns einfach verständigt. Wenn wir mit Handzeichen, allein wenn irgendwas zu machen war, entweder zeigt man mit dem Zollstab, wie viel Zentimeter, zeigt man genau hin, wie was brauche ich. Und so haben wir uns da super erklärt. Wir haben innerhalb von einer halben Stunde haben wir schon gewusst, haben wir uns verstanden und so haben wir wunderbar zusammengearbeitet. Das hat ja jeder, die Tischler sehr stirn, die habe ich die Maße gezeigt. Ein paar Fotos habe ich jetzt gezeigt, das hat ja jeder gewusst. Nein, es war sehr interessant. Ich habe mir das wirklich schwieriger vorgestellt, aber das war eine herrliche Zusammenarbeit. Da muss jetzt eingepasst werden. Die Rinnen außer mit der Schussrinne, dass das übereinander geht richtig, dass nicht zu viel Wasser verloren geht. Und jetzt ein bisschen noch kurz aufheben. Da legen wir auch wieder ein wenig ein Werk ein, das heißt Hanfschnüre. Und wenn das jetzt nass kriegt, zieht es sich an und dann ist es dicht. Das war der letzte Ruck und jetzt passt es. Vernageln noch, kommt ein Lärchennagel rein, durch eine Bohrt, damit sie nicht fortrutscht. Da wird gleich geputzt. Jetzt werden die Rinnen da durch eingebaut. Ein Rinn nach der anderen ist immer das gleiche System. Die eine Rinn sitzt in der anderen rein, dadurch ist sie vorn wesentlich schmäler wie hinten. Wird zusammengesetzt und passt. Und so sind wir dicht. Durch einen Zusammenschirm verbeißt sie das richtig und wenn es nass kriegt, ist es sauber dicht. Passt. Und da wird nachher Wird dann noch ein bisschen ausgehalten, weil das wird ein bisschen größer ausgeschnitten. Das wie die Rinnen ist, damit man neben eine Kahl reinbringt. Dann kann man das richtig zusammen mit die Kahl zusammentreiben, dass ja dicht ist.
Dann kommt der letzte Schliff noch, die Kalle ein wenig gleich schneiden, ein bisschen gleich putzen. Das für ein Auge, das passt da und die Rinn ist fertig. Und jetzt tun wir wirklich aushocken die nächsten Kreins von runden Baum aus. Da wird mit Osthocken Schlitz gehockt zuerst. Da haben wir 15 cm. 15 cm haben wir es vorgehockt, ja. Und auf 14 ist er oft mit dem Bratball mitgehockt worden. 15 grob vorgehockt und 14 zugehockt. Da wird jetzt noch grob vorbrauchen. Der arbeitet mit seinem eigenen Werkzeug. Das ist ein bisschen eine andere Methode, als wir tun. Aber es kommt das Gleiche raus. Wichtig ist die Schneid. Auf das muss jeder schauen und das hat auch jeder geschaut. Die Schneid ist es um und auf. Wir verwenden an und für sich zum Vorhocken, zum Schlitzhocken die Osthocken, nachher mit der Bandhocken tun wir vorbrechen. Was zwischen die Kerbungen ist, grob vorbrechen mit der Bandhocken und nachher mit dem Bratball sauber nachhocken. Das ist die Methode in Österreich. Im Hintergrund wird schon das nächste Holz angeliefert, das noch ausgehockt muss werden. Da haben wir jetzt schon den Baum gekriegt, was über der Tier kommt. Die Salen haben da einen extrem langen Zapfen, damit das auf der zusammengehen kann. Das muss so viel Luft sein, das nennt man Setzrecht, das sind 3 bis 5%. Auf der Höhe muss man einfach Luft lassen, weil das Holz noch ganz im frischen Zustand ist. Bis das zusammentrocknet ist, ist das oft auch zu und dann passt das. Das ist ein Setzrecht. Da haben nicht die Zimmerleute zu kurz angeschnitten, das gehört so.
Im Herbst ist nur mal die Hälfte gewesen. In 2,5 Jahren ist das zu. Wie man sieht, die neuen Helfer sind schon voll integriert. Die arbeiten schon mit beim Zimmern. Haben zwar ein bisschen mit einem anderen Werkzeug ausgehackt, aber im Endeffekt genommen kommt es ganz gleich raus. Steigt man drauf, dann hat man ein Gewicht, der federiert ein wenig. Das ist der wahre Grund. Wenn man oben steht und schlägt, hat man die 3-, 4-fache Wirkung von Schlägen. Ja, muss man auch gezielt schlagen, weil wenn man zu damm ist, dann springt der Kopf ab. Das sind unsere internationalen Arbeiter. Das sind Tischler. Die haben schon die Stirn für drin. Zuerst haben sie einen Fußboden gemacht, gehobelt und eingebaut und jetzt sind sie schon bei der Stirn. Er macht jetzt da die Säulen um der Scheine. Wenn man schaut, sein Werkzeug ist ein anderer als wie unser Werkzeug. Aber er hat sehr präzise gearbeitet. In der Oberfläche kann man es auch feststellen, dass das ein bisschen ein anderes Bild gibt. Jetzt sind wir schon gleich in der Dachkonstruktion drinnen. Da sieht man, da ist zwischen der Boden, der ist eingeschoben geworden. Da ist einfach zwischen die Pausen eingeschoben einer. Zwischen Einzimmer geworden.
Da liegt der Fußboden einfach zwischen Block drinnen. Da sieht man auch, dass nicht viel eingeschnitten ist, die Einkerbung wesentlich niedriger ist dadurch. Da sind wir jetzt so weit oben, da haben wir schon in dem Sinn die Firstpfeiten, wo nachher die Sporen aufliegen. Da ist sogar der erste Sporn schon sichtbar. So kommt ein Sporn nacheinander rauf, wird mit dem Holznagel verdübelt. Da müssen wir erst die Nägel zurichten für die Sporen. Das machen wir an Ort und Stelle. Das sind auch Lärchennägel, die werden rausgeklauben. Die sind ein bisschen länger. Wichtig ist bei den Nägeln, dass das Loch mit einem Spitzbohrer gemacht ist, weil dann frisst der Nagel sich so richtig ins andere Holz rein, weil er zuletzt kleiner werden muss und dann hält er. Den kannst du nicht mehr ausziehen. Jetzt sind wir schon bei den Dachlatten. Es ist ja zuerst der Holznagel unten vorgekommen, jetzt wird erst die Latten gelagert, dass die Fläche passt, wird ein wenig eingehackt noch. Jetzt sind wir schon bei der zweiten Latten. Das Lager gehackt, eingelegt, eingedraht und fertig sind wir. Und die nächste. Die Dachlatten selber sind nicht befestigt worden, die liegen so oben. Die kannst du nicht mehr drehen, weil die Schinkel halten das so quasi ein wenig gleich. Ne? Weil die Schinkel sind vernagelt worden. Und so ist es bei uns üblich, wenn der Bau halbwegs fertig ist, gehört der Gleichenbaum dazu. Die Gleichenfeier macht man meistens entweder wenn die Sporen alle stehen oder wenn schon eingeladen ist. Aber da sucht man meistens den Zeitpunkt, wenn es am idealsten ist, wenn man beim Bauern arbeitet, der Zeitpunkt passt, dass die Küche auch gerichtet ist, weil meistens gibt es hinten noch ein gutes Essen. Oft schaut man auch, ob der Baum nur bliert oder ob er trocken auch. Säge und Beil liegen uns still. Die Mühle bleibt stehen, so Gottes will. Diese Mühle konnte nur entstehen, weil Handwerker aus aller Welt zusammenstehen. Darum wünsche ich, so gut ich kann, so kräftig wie ein Zimmermann, mit stolzem Blick empor, der neuen Mühle recht viel Glück. So, Prost! Prost.
Und du noch Gast, jetzt musst du sterben. Bring Glück und Scherben. Das kommt immer oft drauf an, wie gut dass man gearbeitet hat, so fällt auf der Baum aus. Wenn er nur bliert, sind nur die Bandeln oben. Wenn er tragt, dann ist eine Zigarette oben, eine Zucker für die Kinder, eine Zigarren, so Sachen. Dann tragt er was. Das ist ein Legschindeldach. Das ist ein handgeklaume Schindel, was einfach von einem großen Stamm rausgeklaut wird. Wird der Lärchen verwendet, da muss eine feinwüchsige Lärchen ausgesucht werden, soll nicht gedreht sein, weil dann liegt es nicht schön. Da muss der passende Holz einfach. Das ist ein bisschen Erfahrungswerte, dass man da das Passende aussucht. Und dann klebt man das aus, maschinell zum Teil, wir haben es händisch geklaut. Die sind ca. 2 cm stark, die Schindeln, und 80 cm lang. Ist dreifach deckt. Wir haben es ja übernommen für die Karls draußen. Aber sonst hat man es früher nur aufgelegt, darum heißt es ja auch Legschindeldach, und ist nicht angenagelt geworden. Und da hat man unten eine Stangen draufgelegt mit Steinen, und da ist nur alle Meter ein Schindel gewesen, der was oben angehängt ist geworden mit einem Holznagel, und wo unten auch ein Holznagel auf Tech gestanden ist, der was die Latten hat gehalten, wo auf die Steine gelegen sind drauf. Aber wir nageln es da, weil wir haben so draußen angefunden. Da sind jetzt die Drechsler gefordert, weil die Müll heißt nicht umsonst Stockmühle, weil der stehende Baum, wo unten die Fliegel drauf sind, und oben die Steine, heißt Stock. Und der wird jetzt abgedreht. Man kann den auch händisch rund machen, das ist wesentlich mehr Arbeit, aber indem wir da Spezialisten haben von der ganzen Welt, haben wir gesagt, wir drehen den. Und das sind jetzt, die stammen aus Amerika, was da jetzt arbeiten. Und die richten uns den Baum so, wie wir ihn gern hätten. Still doing it, but does it look loose or is it just making noise? Der Stamm hat gute 2 Meter Länge und einen Durchmesser von 35 cm. Ist eine Lärche auch. Das braucht jetzt besonderen Geschick, damit man da was zusammenbringt auf der Drehbank. Ohne Drehbank spannt man in etwa gleich ein auf der Hobelbank und dann muss man einfach rund putzen. Man probiert halt immer und ist natürlich wesentlich mehr Arbeit. Aber man kriegt es auch rund hin. Weil wenn das ein paar Millimeter abweicht, ist es ja nicht so tragisch, weil die wild schnell laufen tut es ja nicht. Es geht schon schnell, aber nicht so, dass das ein paar tausend Umdrehungen macht. Und so können kleine Abweichungen machen da nichts. Jetzt sind wir schon beim Anreißen, wo die Fliegeln kommen für den Radl. Das hat eine gewisse Schräge, muss das haben. So die Schrägen. Und dann brauche ich nur mit der Fräsen da niederfahren, Sommer. Und dann habe ich die Schrägen gegeben. Und damit ich tiefer wäre, da habe ich einen Bohrer, einen 27er. Und das muss auszirkelt werden, dass der Abstand passt.
Da haben wir uns ein bisschen leer zusammengerichtet, damit man ein wenig mit der Fräsen, mit der Elektrofräsen ein bisschen vorzeichnen kann, ist es einfach einfacher. Ein bisschen mit der Motorsäge mitgeholfen, dass es leichter stemmen ist, aber es muss einfach der Winkel passen. Das wird 8 cm tief, muss das eingestemmt werden, weil die Schaufeln müssen einfach, die müssen gut sitzen. Die müssen ein bisschen zugerichtet werden, die Kanten ein wenig abfassen. Befestigt werden die überhaupt nicht. Die werden eingeklopft und durch ein Nasswerden, durch ein Wasser nachher ziehen sie die an und die halten nachher so drin. Die werden überhaupt nicht befestigt. Die müssen einfach so sitzen, dass sie nicht mehr rausgehen. Jetzt wird noch angebaut über hier, da kommt die Nadel unten rein. Die Nadel, das heißt, das ist ein Eisenbolzen, der was nachher unten in der Einkerbung, in der Schollen liegt drinnen. Das ist ein Metallspitz. Ich brauche aber Hülsen, so darf ich nicht schlagen. Ja, dann hast du es angeschlagen, gell? Und oben ist eine Wellenverlängerung, wie die Eisenwellen durchauf, wo nachher der Lieger und der Leifer drauf sein. Over that to hold this in place and then bolt it in. There's a metal band that gets heated and forced onto the bottom. Und damit die Feuchtigkeit den Baum nicht auseinandertreibt, kommen da jetzt Ring drauf. Die werden heiß aufgezogen. Der Ring muss die gewisse Temperatur haben, nicht zu heiß und auch nicht zu kalt. Der muss so sein, dass er nicht nachgibt, aber wenn er ist, muss er richtig zusammenziehen. Wenn der Rauf eine Farbe kriegt, gerade dass er nicht ins Kirschrote geht, dann passt es. Weil wenn er Kirschrot wird, heißt es, ist das Material schon so weich, dass er nachgibt. Und wenn es so zwischen Kirschrot und Dunkel ist, dann passt es. Dann wird er aufgeklopft bis zu der, wo er sein muss. Und dann muss man löschen. Mit Fetzen nass machen und dann zieht er richtig zusammen. Gleich mal löschen. Und klopfen. Und löschen. Schauen wir drauf. Ja, legen wir drauf. Schau unten, schau. Und drauf auch, dass er schnell jetzt, dass er zusammenzieht. Ja, rauf. Schau um und um. Schau drüber legen. Jetzt wird er noch auskalt, wenn gleich irgendwo ein noch Luft wäre. Das nennt man Fisch. Da gibt es Eisen zum Vorsetzen, dass das Loch einmal da ist und dann werden die kahl reingehauen, die Fisch. Und jetzt voll auf hinein und ja nicht verschlagen. Gell? Warte mal, drehen wir nach, dass er tief unten ist, oder wie hast du ihn lieber? So. Da heißt es Treffsicherheit und schnell sein, weil wenn er mal steht, steht er, dann geht nichts mehr. Der presst das noch alles noch mehr zusammen, damit es ja immer Ruhe gibt. Was jetzt zu viel ist, wird abgeschnitten und passt. Gut, das
stumpf wird momentan, anderer Klang ist, da steht er auch. Wo fängt der Fisch an stinken an? Den haben wir nicht da. Und da nimmt man normaler Klum Salz, damit die, ne, weil wenn du einfach so wo rausschneidest und das geht übers Holz und du schlagst auf, wie es bricht der Schnur. Ne? So holzig und ja. Da werden 4, 5 eingesetzt. Kommt drauf an, wie das Holz gewachsen ist und wie es verlangt. Das ist von einem zu einem anderen Grund verschieden. Das ist jetzt das Eisen, wo unten der Nagel drauf sitzt. Und der hat eine eigene Form, damit sie das nicht ausreibt. Das ist wie eine Schüssel mit einem Kern drinnen. Und da wird die Wöln drauf gesetzt. Gehen wir auch heim? Geht schon, ja. Jetzt wird das Grindel da drauf gesetzt auf den Baum. Der Baum, was unten umgeht, hat eben die Schollen drin, wo die Wöllen sauber läuft, und der Baum wird von innen kaum. Mit dem stellt man genau ein, ob die 2 Steine, da kann man den leibhaft heben oder senken. Der Baum hat außen ein Gestänge durch auf, wo über auf der Holzgewind ist, was das richtet. Da wird jetzt die Birne einpasst, wo nachher die Eisenwöllen geht, vom Stock, wo nachher die Platten auf drauf kommt, wo der Leifer drauf hängt. Das ist Leder. So, das nennt man Leder. Holst ein bisschen auf, Stoppel, ein bisschen auf. Geht? Ja. Sucht er in die Schlüssel. So, jetzt probieren wir mal dran. Da kommt der Splint rein. Und jetzt die Platten. Das wird fixiert da, mit der Mutter gesichert. Und jetzt wird der Stein genau auf der Platten draufgelegt. Das ist der Leifer. Und der ist auch beweglich da drauf, weil der schmiegt sich nachher unten an, auf den unteren Stein. Und das stellt man oft eben mit der Spindel neben ein, wie viel Luft das man da hat. Wenn man da jetzt reinschaut, da ist auch unter der Platten, Eisenplatten, wo ich die Hand halte, ist unterhalb ein Leder noch. Und das Leder deckt genau ab, wenn von oben der Kern runterkommt, dass der nicht runterfällt, wo die Wöllen aufgeht, sondern damit es den Kern
und den Stein reinschleudert. Der dreht sich normal mit, das Leder, und das schmeißt den Kern oft unter die Steine rein. Das sind eigene Eisen, weil jeder Stein hat da an und für sich 2 Loch, damit man den ohne weiteres heben kann. Weil wenn irgendwas ist, muss man ja ab und zu runterheben, zum scharf machen oder sonst was ist, zum Richten, muss man sich da helfen können. Alle gewissen Zeit muss man den Stein runterheben, dreht man über und da gibt es einen eigenen Hammer und dann hockt man wieder Rüllen rein. Durch ein Brauchen, durch ein Füllen, Malen, wird der Stein einfach ganz glatt. Und dann muss man scharf machen. Das ist ein Hammer, der aber so einen Spitz drauf hat und mit dem hat man aber eine neue Kehr rein, damit er wieder eine gewisse Raue hat, dass er funktioniert zum Malen. Jetzt muss das alles eingerichtet werden, wie man da sieht, liegt der Stein noch irgendwie, aber der muss jetzt so drauf, dass der einfach sauber zueinander und so wie passt. Wird noch ein bisschen eingerichtet, ist noch irgendwas zum Unterlegen. Und jetzt läuft das schon sauber. Wenn die Steine einmal richtig laufen, muss das so sein, sie dürfen nicht zusammenstehen. Aber Luft sollte auch nicht sein, weil wenn zu viel Luft ist, mag es den Kern nicht malen und stehen sie zusammen, geht es am Stein los. Damit das Müll nicht davon fliegt, muss der Leifer, der obere Stein, einpackt werden. Ja, 78, ne? Na, weil wir haben einen Tag messen. Ja, ja, ja. So wenig wie möglich. Der obere Stein, damit der sich drin drehen kann, muss man da ein Breitel richten und das wird Bogen nachher. Das wird alle paar Zentimeter eingeschnitten. Das kommt auf den Durchmesser drauf an, wie viel das man einschneidet, wie tief, wie man das macht. Und dann wird der Bogen. Da wird das Breitel bis auf ein paar Millimeter eingeschnitten, in Abständen von ca. 5 cm. Wir machen das mit der Bandsäge. Früher haben sie es wahrscheinlich mit der Hand gemacht. Da! Hase auf die Wasserbank. Jetzt wird das Breitel auf der Außenseite nass gemacht, weil ein nasses Holz ist nicht so spröd wie trockenes. Lassen wir ein wenig Wasser drauf rennen, wenn es geht, ein warmes Wasser. Und wo der Stoß ist, schauen wir, dass wir dort ein Backel, eine Breiterler, dass wir ein Breitel drüber geben.
Dann kann man es biegen. Da richtet man sich einfach eine Schablone und dann biegt man es drüber. Mit einem Streik oder einem Seil oder Gurt hilft man mit. Da sieht man jetzt ein bisschen auf Holz fahren. Und das muss jetzt da sauber zusammengehen. Dass da kein Knick drinnen ist, dass die Runde ganz letzt zu wie geht auch, muss man sich zuerst ein bisschen helfen. Da wird es mit dem Holz verbunden nachher. Wird noch einmal Moos genommen und wenn das Moos passt, dann kriegt der Rohr in dem Sinne einen Deckel und der Deckel haltet nachher das gleich, damit es nicht mehr auseinander geht und auch die Form beibehaltet. Der Falz wird noch mit den Holznägeln verbunden und nachher der Deckel, was drauf kommt, wird auch mit Holznägeln befestigt. Und jetzt kommen wir zu einem anderen Teil, jetzt sind wir schon bei Mehlkosten. Jetzt wird schon das Innenleben eingemacht im Mehlkosten. Der Mehlkosten selber haben wir in der Werkstatt heraus schon vorgefertigt. Das ist aus Ziegenholz, ist eine Tischlerarbeit und dadurch haben wir den schon vorgefertigt. Hat eine gewisse Form, was uns vorgegeben ist, auch geworden von die Moose her. Und jetzt sind wir schon beim Einpassen, dass der Mehlsack, der Beutelsack, dass der reinpasst, dass man den ausbauen kann und dass das alles so, der Mechanismus so funktioniert, dass man jederzeit tauschen kann, wenn was wäre. Ja, funktioniert, ne? Wenn ich den so umlege, schau. Ja, geht aber. Dann kann man schon. Passt, super. Ja, geht so her. Nicht spät, jetzt brauchen wir nicht da oben. Mit einem kleinen Bohrer, da können wir Holz spielen. Ja, passt.
der geht auf da durchaus, durch die Holzwand durchaus, wo das andere draußen ist. Ja? So passt's. Da ist auch der Rehbaum, ne? Oh, ne? Den regulierst du doch da, die Öffnung, ne? Da wird der Strick aufgewickelt, ne? Aber das sehen wir das nächste Mal. Da sieht man jetzt die Säulen, wo der Gossen draufhängt, weil der Gossen muss auf die Donner geschwenkt werden, wenn man zum Stein zu muss. Darum muss das alles beweglich werden und da muss man jetzt aufpassen, dass auf da unterhalb das Getreide wirklich mitten im Stein runterfällt. Da haben wir zwar unsere Originalvorgaben, aber das sind alles nur Schätzungen, da kann man kein genaues Maß abnehmen.
oder Oberkanten? Oberkanten, da. So, da? Ja. Was? Der Beitelkasten muss auch seitlich unten noch einmal abgestützt werden. Jetzt haben wir das angerissen. Jetzt wird es noch ein Loch eingestemmt, wo man aufstellen kann, das Ganze. Der Ring, der Deckel. Wo ist jetzt das Rissel? Der Deckel holt jetzt den Ring gleich. So. Jetzt kommt noch von Kosten der Baum auf. Und der Baum lässt sich regulieren, damit man sagt, so und so viel Drahtwolle drin haben. Der geht auf da so runter. Der geht neben runter. Soll in etwa mit der Brille runtergehen? Da, Passt das du mit der Mitte, was du angesagt hast? da musst du herkommen, gell? Jetzt musst du halbwegs flach rumfahren, gell? Das ist... Passt. Jetzt kommt der Mehlkasten rein. Ja, wir können es halt auch halbwegs. Jetzt setzen wir den zweiten drauf. Der muss halt immer so gebaut werden, dass er auf Paradies noch reingeht. Jetzt kommt das Rohr, wo das Mehl durchgeht. Das ist ganz wichtig, dass der eine gewisse Neigung hat, dass der ja stark nur ist, weil sonst geht das Mehl nicht durch. Das muss ausgenommen werden, wo das Mehl oft rausgeht. Weil das Mehl
ist zwischen die Steine drin, wird es am Rand aussehen. Wenn es fein genug ist, geht es am Rand aus und nachher nimmst du es so lange mit, bis bei der Öffnung rausgeht. Da ist der Stein ein wenig ausgenommen und da wird das Rohr jetzt angeschlossen. Das wird da sauber angepasst und das wird da fixiert. Und jetzt kann das Müll noch den Rohr durcharbeiten. Da ist ein Schaufenster, dass man es kontrollieren kann. Und dann geht es durch in den Sack herunter rein. Da ist jetzt die Zackel. Die sind da kannst du die Höhen verstellen. Ne? Der Schober reguliert jetzt, wie schnell das Mehl durch den Sack durchgeht und wie gespannt das ist. Das macht man mit dem da. Dann passen die Nagel dazu. Den tust du raus zuerst. Das wird der kleine außen noch montiert, wo das Grobe nachher durch rauskommt. Das, was noch einmal gemahlen wird. Der ist hauptsächlich mit Holznägeln verbunden und wenn es zu richten ist, damit man es wieder zerlegen kann. Du kannst dort rein, ich nehme meinen Nagel da. Ja, gibst mir das Hammer ein bisschen her. Ja, passt. Da wird jetzt schon das Rüttelsystem zusammengebaut. Das ist aus Eschenholz. Der Kasten selber, der ist aus Zirbenholz gebaut. Aber für einen Mechanismus, damit das alles durchgesiebt wird, ist das Eschenholz. Weil Eschen ist elastisch, zäh, widerstandsfähig, hat einfach sehr gute Eigenschaften für solche Sachen. Da sieht man, dass die Rüttelfunktion ums Eck geht. Sehr gut. Ja. Das zweite geht jetzt nach außen. Damit wir überhaupt eine Bewegung zusammenbringen, muss das draußen mit dem Grindel verbunden werden. Da muss jetzt der Loch ausgemacht werden, durch einen Block.
das hinter dir oder ein alles? Die Funktion hat jetzt eine doppelte Funktion, eine Quer- und eine Längsfunktion. Und damit wir überhaupt ein Rötelsystem zusammenbringen, müssen auf den Grindel draußen eine Backel montiert werden. Damit drinnen beim Ölkasten die ganze Vibration, das Rötelsystem funktioniert, muss das von außen rein angetrieben werden. Wo das jetzt montiert wird, ist eine Bretterwand. Und die haben wir draufgegeben zum Schutz vom Block, weil da doch Spritzwasser und so vorhanden ist. Da sind Lärchenbretter aufgekommen und da haben wir das jetzt drauf geschraubt. Auch hier muss Gegenfeder vorhanden sein. Ist auch aus Eschenholz, gleich wie der andere Mechanismus. Da nimmt man hauptsächlich Eschenholz, für Feder sowieso. Weil eine Feder ist sehr zäh, elastisch. Das hat die optimalsten Eigenschaften für sowas. Passt. Gut. Schaut ein bisschen viel, aber das ist. Da wird jetzt der eine Sieb noch funktionstüchtig gemacht, wo das Grobe auf Durchhaus kommt und noch einmal durchgesiebt wird. Passt? Passt. Sehr schön. So. Was man da sieht, was ausschaut wie ein Zahnradl, Drast noch. was zwar keins ist, Sehr gut. mit dem spannt man einfach, dass man einen gewissen Rütteleffekt zusammenbringt, muss man das zurückspannen. Und das wird da mit einer Eschenfeder, oben mit einer Schnur und das Radl wird gesperrt, mit dem kann man das spannen. Das wird mit einer Holzklinken gesperrt. Sehr. Da kann man das spannen, wie starken Rütteleffekt das man braucht. So. Jetzt wird der Sog eingehängt. Der wird da eingefadelt, der Ring wird eingelegt. Nachher kommt das da einer. Jetzt, ja, auf der Groblauf hängen. Da sind vorne jetzt zwei Nägel. Da kommt ein Holznagel verlaufen. Und da einfach das am Lommerdraht. Und jetzt ist der Sog gesichert.
Jetzt kann man den spannen, wie man will. Ob man ein bisschen runterfährt oder auffährt. Ne? Bei deinem Sack, das ganz feine Mehl fällt durch und das Grobe geht durch raus. Das wird da draußen noch einmal sortiert. Und mit der Höhe stellt man ein, wie stark der Sackhaus ist, wie schnell oder wie langsam das Mehl durch geht und wie es durchgesämt sollen werden. Man muss auch drinnen die Gabel mit einer Feder zurückspannen, damit dort der Rütteleffekt vorhanden ist. Siehst du? Das ist der Gegendruck. Jetzt wird der Gosen noch der Boden montiert von Gosen. Der hat hinten eine Lederschlaufen und vorne wird das auch aufgehängt. Was nachher auch zugespannt wird, wo man genau heben kann, den Boden, wie viel Getreide geht raus, damit nicht zu viel kommt. Ausspucken. Zusammenwurzeln. Auf geht's. Ja, so knipst da. Holf der Kraut, weißt du. Achso. Ja, das ist nicht gut. So, jetzt. Ja, da wird schon gespannt. Ja, dazu. Sehr gut. Da wird noch kontrolliert, dass der Kern genau in der Mitte runterfällt. Wollte der Kern da sein, dass wir da ein bisschen müssen. Und sonst muss man ein bisschen nachputzen. Damit das Getreide auch einwandfrei zwischen die Steine kommt, muss auch da gerüttelt werden. Für das ist der Stecken da verantwortlich, dass es langsam ausbeitelt. Der steht eine in den Leifer, in den oberen Stein, und der hat einen Ring drin, der was oval ist, und der macht die Schwingungen, damit das Draht durchgeht. Nein, hilft dir nichts. Geht dir nicht mehr. Schau. Die andere angehen? Jetzt? Nein. Auch der muss einen richtigen Gegenzug haben, damit eine Vibration entsteht. Ja gut, passt. Brauchen wir nicht mehr. Brauchen wir nicht mehr, das sollte es ja. Aufpassen, dass wir da ja keine Schrauben einbringen. So. Warte, das ist spannend. So, jetzt. So, jetzt kannst du treiben. Was man da jetzt sieht, ist jetzt noch zusätzlich, wenn man malt und man braucht das Wasser momentan nicht, dann wird da ein Fall eingebaut, damit man schnell das Wasser wegleiten kann. Passt, der wird so geschnitten, ne? Ja. So geschnitten.
Mehr wollen wir nicht, gell? Das Querbreitel muss sein, damit das Wasserschein abgewiesen wird, damit ja nichts mehr in der Rinnen reingeht, damit das Radl in Stillstand kommt. Der ganze Mechanismus funktioniert so, dass man von innen betätigen kann und das mit einer Feder wird es gespannt, damit es das sauber zudruckt. Wenn man drinnen anzieht, muss man sperren, dann rinnt das Wasser drauf. Und wenn man den Nagel rausgibt, dann geht das selber raus und sperrt das Wasser ab.
Das schaut jetzt so aus. Im Tein, jeder Müll braucht einen Namen. Ne? Warte mal. Jeder Müll braucht einen Namen. Und jetzt habe ich mir da ein bisschen an die Gedanken gemacht. Die Müll kannst du nicht nach einem Bauer nennen, sondern nach einem Besitzer. Und im Tein, du zwar nicht der Besitzer bist, aber du das in die Wege gebracht hast, dass sowas da nach Stübing kommt, habe ich mir da was einfallen lassen und jetzt habe ich gesagt, die Müll braucht einen Namen. Und da passt nichts besser als wie sowas. Super, das ist schön. Und das dazu ist die Schlüssel, Ja. der Schlüssel, damit du in deiner Müll rein magst. Jetzt ist deine Arbeit, das Brettel aufnageln und die Müll aufsperren. Dankeschön. Ich sage danke, dass ich so eine Arbeit machen haben dürfen, weil das war für mich auch was Einzigartiges, weil wer baut heute noch zu heutigen Zeiten einen Müll? Ja. Die Möglichkeit hast du mir ermöglicht und dadurch habe ich gesagt, dass du's gemacht gebührt dir das, dass der Müll einen Namen hat. Danke. Brauchen wir das nur aufmachen, gell? Ja. Da hinten ist ein Hammer. So, ich glaube, da sind wir halbwegs eben, gell? Sehr gut. Passt. So, und jetzt brauchen wir nur aufsperren, weil nachher können wir den Müll in Bewegung setzen. Muss da oben zu. Ja, siehst du? Sie funktioniert. Ein bisschen anziehen. Der Schlüssel wird da hinten aufgehängt. René, gibst du Wasser, bitte? Jetzt fahren wir an. Das Wasserradl ist nicht so, wie es sonst üblich ist, ein Wasserradl, was auf einem liegenden Grindel aufgebaut ist. Das funktioniert komplett anders. Das ist einfach ein stehendes, nennt man Stock, ein stehendes Grindel, wo die Fliegen drauf sind. Und da ist oft ein bisschen eine Herausforderung gewesen, dass man einfach, was die Schussrinne ist, was das Wasser, sagst du die Schussrinne, gerade die Rinne runtergeht, sehr steil, wo viel Wasser muss runterkommen. Und da muss der Winkel zu den Fliegeln unten passen, dass sich das auf die Kraft richtig übertragt und dass man richtigen Schwung zusammenbringt. Und das hat einen Vorteil gegenüber den anderen Mühlen. Man braucht kein Kampradl nicht, gar nichts. Da ist der Stein direkt auf dem Grindel draufgesetzt. Ne? Da sind die zwei Steine, der Lieger und der Leifer, sage ich schon den Namen. Der Leifer oben ist auf einer Wellen oben und da gibt es keine andere Verbindung zwischendrin. Wie viel der Stein Luft hat, das wird mit den Gewindestangen reguliert und das liegt das ganze trockene Baum, was man da heben kann. Ne? Und da muss man ein wenig umtüftelt und geschaut. Aber es ist nach ein paar Tagen haben wir den Probelauf gehabt und das hat super funktioniert. Vielleicht jetzt nicht so genau aufs Gebäude dazu, aber was eigentlich schon schön ist, dieses Erleben, wenn Menschen miteinander arbeiten an einem Projekt und wirklich körperlich miteinander arbeiten. Und eigentlich es ist ein Unterschied, ob jetzt der drei nebeneinander Baum umschneiden mit der Motorsag und den nicht kommunizieren oder ob Menschen mit Handarbeit betreiben, miteinander kommunizieren müssen und eigentlich schauen müssen, dass das auf die Reihe bringen, das zusammenhalten, weil da ist kein Kran da braucht man 4 Leute zum Aufheben. Da kannst du keinen Egoisten brauchen, der sagt, das hebe ich nicht, sondern müssen alle zusammenheben. Und das ist schon ganz was Seltenes heute, das muss man schon sagen. In vielen Berufen läuft die Maschine, das wird von Menschen kontrolliert noch, aber
dieses Zusammenspiel der Menschen, das ist bei dem Projekt für mich ganz faszinierend gewesen. Noch dazu mit der Barriere, dass wir ja eine massive Sprachbarriere gehabt haben. Und das hat trotzdem alles funktioniert. Und die Menschen verstehen sich sofort und verstehen, um was es geht. Und das hat mich total fasziniert, muss ich wirklich sagen. Ich bin gelernter Zimmerer und ich habe immer schon sehr viel Wert gelegt, einfach mit der Hand Holzverbindungen mit der Hand herzustellen, mit dem Raufmesser, mit dem Dechsel arbeiten, mit dem Bratball. Das hat mich einfach immer fasziniert. Und so bin ich auch nachher an 81 Jahren in Stübing gelandet. Die Mühle für jetzt, ja, nicht so tragisch, aber trotzdem wieder eine Herausforderung. Das ist ein Jetzt-Projekt. Ne? Und da habe ich mein Können an und für sich verwirklichen können. Ne? Das war, ja, spitze einfach.